ist es ein bisschen jazziger angehaucht, den Blues, den wir spielen, teilweise ein bisschen rockiger. Als Gott die Welt erschaffen hat, da hat er gesagt, es werde Blues und das war's für mich. Die sind für mich was ganz Besonderes, denn ich bin ja der Jüngste jetzt seit in der Band seit anderthalb Jahren und ich habe die Peewee Blues Gang schon gesehen, da habe ich noch gar nicht dran gedacht, selbst Musik zu machen und die spielen ja noch viel länger Musik, da bin ich schon mit der Rasslum Weihnachtsbaum rumgerannt. Sometimes I'm freezing. You know my heart. You know I don't feel well. I think you have broken my heart. Wir haben zusammengesessen, drei alte Freunde, und haben uns überlegt, ob wir nicht mal eine Bluesband aufmachen sollten. Und dann kam die Idee, Peewee uns zu nennen. Und zwar gibt es da einen berühmten kleinen Tisner, Peewee Russell. Das allererste Konzert, das war in Balve. Allererste Platte ist 1977 aufgenommen worden von einem Impresario, der so ein Jazzfestival gemacht hat. Das war eine schöne, runde Sache, aber die war auch eben nur rund und war eher wirtschaftlich nicht so günstig für uns, weil wie viele kleine Bands damals durch die Patronen worden sind. Das war natürlich damals im Rockpalast. Das war für uns als kleine Band, die zwar unheimlich gespielt hat, viele Auftritte hatte, wenig Geld verdient hat, natürlich etwas Besonderes im Fernsehen zwischen den ganzen berühmten Acts in einem Festival zu spielen. Das war natürlich ein tolles Ding. Ich bin auch sehr gut befreundet. Sonst kann man so eine Band nicht über 20 Jahre führen. Ich bin der Einzige, Nicht-Profi in der Band von der Peewee Blues Gang, denn ich gehe noch richtig im Beruf nach. Ich bin Werkzeugmechaniker, das heißt, ich sitze also am Computer, schreibe CNC-Programme und wenn dann Feierabend ist, dann schlüpfe ich in die andere Schlangenhaut und dann mache ich den Blues. Worüber ich singe, ist eigentlich über, ja, auch wie sonst auch Wein, Weib und Gesang zu Frauen und sowas alles. Und ich denke mir, dass man das im Englischen immer besser rüberbringen kann, weil die Sprache, denke ich mir, mal einfacher jetzt auszudrücken, als eben im Deutschen. Das Auto springt nicht an und schon hast du einen Liedtext. Da fliegst du doch mal, mein Auto springt nicht an. Mein Gott, das ist ja schon ein Thema für mich. There is no sign that you will love me. Ich wünsche mir, dass zu diesem Geburtstag alle Freunde, die wir in den 20 Jahren gewonnen haben, dass die zu unseren Jubiläumskonzerten kommen. Nochmal 20 Jahre, die Blues Gang. Ich weiß nicht, ob ich das erwähne, aber ich glaube, ich liebe dich.